Moin. Willkommen zur vierten Folge. Schon wieder vergessen. In unserem kleinen Sky-Projekt da mit dem Gröber. Habe die Ehre. Vielleicht kriegen wir's in der vierten Folge endlich auf die Reihe, dass die Mobfarm funktioniert, und vielleicht schaffen wir's heit aa, dass wir einen Strom kriegen. Hoffentlich. Was sagst du? Oder es fliegt einfach wieder alles in die Luft. War schlecht. Aber nicht zu früh gefreut. Weil wir haben ja Vollprofis. Voll. Profi durch und durch. Eben. Erst einmal fangen wir Weide 7 an, dass wir wieder Eisen kriegen für die Hopper. Die, was uns alle weggesprengt hat. Ja, stimmt. Weil die vier, die vorn han, han von meiner Farm. Geht die aktuell überhaupt noch? Nein, weil ich alle weggebaut hab. Doch, die geht schon. Das funktioniert schon noch. Oh, die wachsen so langsam. Das ist ja Wahnsinn. Was sind denn die so langsam, die Scheißdinger? Da ist in Older Mods aa leichter gegangen, gell? Ja, die haben halt einfach schneller, die haben halt einfach gewachsen und fertig. Was sagt denn überhaupt das Questbüchel? Ah, Verzeihung, haben wir bestimmt angeschlossen. Ja, irgendwas von Mystical Agriculture. Also, weil wir in Ferien umgekriegt haben. Ja. Ich schließe einfach alles so und fertig. Drei Inferium Seeds. Ich muss jetzt schnell Klo stampfen. Ich hab jetzt grad sechs Eisen rausgekriegt und wenn jetzt die nicht wieder klar macht, dann haben wir ein Problem. Ich bin nämlich noch bei der 7. Schot eh nicht. Was, mir schot's nicht, dass ich sieben muss? Ja. Warum? Was willst du damit sagen? Wegen dir haben wir alles verloren. Wegen mir? Freilich. Gleich wegen dir. Einfach kann ich den Block jetzt da nicht runter platzieren. Muss das der gleiche? Also der gleiche ist, glaube ich. Ach, eben. Dann halt nicht. So. Das war jetzt so das, was mir als erstes einfallen hat. Wir haben ja gar kein Eisen mehr. Na? Ich mag gar nicht sieben. Ich hab vergessen, was ich sagen wollte. Dann war's nichts Wichtiges. Oh, wir haben Eisen. Eisen Nuggets haben wir. Kann man mal zusammencraften. Das kann man ja. Dann vier Eisenblöcke. Aus die Eva hast du eh schon aus, oder? Ja. Natürlich. Zwei brauchen wir noch. Eisen drin. Für zwei Hopper. Hm? Na. So, jetzt wenn's runnerfallen, darf es nur noch halbes Herz haben. In der Theorie. Nein, nicht in der Theorie, ich hab schon getestet normalerweise. Also das war bei mir Zufall. Theoretisch. Theoretisch. Hätte die Farm vorher funktionieren sollen. Theoretisch hätte die Farm auch vorher schon funktionieren müssen, ja. Da hat man Eisen. So. Okay, jetzt ist der Draw am Maximum. 2000. So. Also jetzt Diamantenspitzhacke gemacht. Ja. Ei, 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 ei. Ja, für mich ewig sieben jetzt, oder? Den muss ich schon mol gönnen, Alter. Brauchst du eh? Brauchst du eigentlich eh net. G steht für gönnen. Alter. Genau. Jetzt sieb ich mol noch meine restlichen Gravel durch. Gravel. Kennst du Gravel? Gravel, ja. Ich brauch da mol e Schwert. Das Eisenschwert. So, dann machen wir's mol auf. Jetzt bin ich gespannt. Dort schon wieder noch. Der hat der Weg, gell? Ich denke, das ist gleich alles explodiert. Alles. Also, die sterben jetzt gleich. Mann, ich glaub, mein Bau funktioniert. War geil. Ja. War gut. Warum wir voneinander laufen? Alter. Haben da brutal viel rumgelegen. Was? Da haben brutal viel rumgelegen. Alter, der hat schon wieder en Trank, der Zombie. Nein, Alter, der, ja. Weißt du, schau mal, was der für Tränke hat? Für 18 Minuten. Ja. Den kannst du aber locker niederhauen. Ja, net, wenn er aber nach unten tut. Is eh wurscht, dann stirbt der net. Wir haben jetzt aber alle halber Zeit, schön. Ja. Jetzt bin ich gleich gestorben. Oh, Inferium Essenz ist schon mal gut. Ich hab auch schon drei Pflanzen abgepflanzt, Inferium. Echt? Hast du die schon gekriegt? Mhm. Ja, aus der Quest. Die Quest abgeschlossen. Ah, ich hab schon lange keine mehr eingesammelt, deswegen. Oh ja, wir haben einiges abgeschlossen. Inventar full. Ja, was will ich den ganzen Kack hier? Er craftet Kisten, aber wir haben kein Holz mehr. Was haben wir? Haben wir kein Holz mehr. Ja. Haben wir drei ganze Stacks Oak Logs. Wo? 43. In der Holzkiste? Ich hab ein Backpack gekriegt. Oh. Da ist nur Schmarrn drin. Schon? Schon. Geil, für weiße Wolle. Ja, also. Erstes Thema für heute erledigt. Ey, das ist einfach eine Kiste, nein, Alter, ganz ehrlich, mir scheißegal. Lang werden wir mit den Kisten nicht mehr auskommen, sag ich jetzt einmal. Spekulier auf Weiteres. Eisenschwert ist kaputt. Okay. Da haben eh drin mal in die Kisten. Zombies droppen immer einen Haufen. Ne, ich wirf das jetzt einfach weg. Da. Achso, da ist Holzkisten. Ja. Ich mein nicht den Scheiß. Hol dir deinen Müll. So. So, ich brauch wieder. Das heißt, heute dann, wir haben ja Energie. Das haben wir eigentlich vor zwei Folgen schon machen wollen. Da hat Eisen. Ist drin? Da. Möchte gerne meine Farm wieder betreiben. Heißt, wir brauchen Redstone. Goldmine haben wir auch gebraucht, oder? Ja. Ui, da hab ich vorher mal mich schon durchgeschossen. Und Glas. Ich lese noch mit Quest, aber ich glaub, dass wir Eisen kriegen. Dann haben wir da einen Magmatic Generator. Ja. Hä? Du willst Quest anschließen, aber ich glaub, dass wir Eisen kriegen. Warte, gleich, weil wir gleich die nächste noch claimen können. Und jetzt kriegen wir Strom. Hä? Warum kann ich die Hopper nicht platzieren? Skystone hammer angeschlossen. Eisen. Alter, nochmal 43, 79, ja. Locker. Ah, die kriegst eh zum Zaufudern. Hauptsach, ich krieg wieder alles. Ah, da, Energy Cube, ja, der hat schon Strom. Hab ich auch. Mann, warum kann ich die Hopper net platzieren? Ja. Weil du am Rahmen draufklicken musst. Bei der Crucible musst du am Rahmen draufdrücken. Ah, bei dumm. So. Da hammer jetzt Steel Casing. Rotten Flesh. Zack, funktioniert. Machen wir dabei noch nicht, weil ich sonst Inventar wieder voll hab. Leaf. So. Saplings. Da sind 40 Eisen jetzt drin. Ja, die han ich grad eingelegt. So, ja, okay. So. Als nächstes. Es sind unterschiedliche Wheat-Samen. Ich hab gedacht, hey, warum han die Samen net beieinanner? Ja, weil das eine mit Sneaken ist und das andere mit. Ja. Glaube ich zumindest. So, als nächstes, mal schauen, dass wir ein ME-System kriegen. Oder möchtest du jetzt in die Automatisierung gehen? Wie kann man theoretisch eine Kaktusfarm machen? Für? Für Code. Kannst. Kann man aber auch über die Essenzen gehen, wie ich schon mal gesagt hab. Ja, das mit den Kannst du bauen, auf das, was du Lust hast. Ist so gesehen wurscht. Ja, das mit den Essenzen dauert noch. Ja, weil wir erst einen Haufen Soul Sand brauchen. Weil durch Soul Sand kriegst du die Phospherity Shard. Dann. Ich baue mir die ersten Sachen fürs ME. Dass da mal ein wenig Ordnung reinkommt. Nein, Inscriber war's nicht. Fuck, was war das jetzt denn? Charger. Die ganzen Quests, die du anschließt, den ganzen Schund, wie viel da einfach ruhig sind. Ja, fein. Ist wurscht. Ja, Sockenquest. Ja. Chapter 2. Fangst du jetzt quasi an mit Applied Energistics da. Genau. Dann war ich mit der Automatisierung eins drüber gegangen. Mit den ganzen Autosieve und Zeug. Weil das ME-System, da jetzt erst einmal schauen, dass man. Es gibt bei die Schmelzen für Duplizierung ist auch dabei, gell? Ja. Foundry. Die wäre theoretisch schnell aufgebaut. Ich glaube, ich brauch da ein wenig mehr, weil du brauchst Fire Bricks. Na gut. Clay und Sand. Controller. Weil entweder geht man auf das oder wie sonst immer auf Mekanism. Eigentlich ist wurscht, man kann beides bauen. Weil letztendlich müssen wir sowieso beides machen, wenn wir Quests anschließen wollen. Fluix Network war da eine Option eigentlich. Jetzt hab ich den scheiß Generator weggeworfen. Sag, was ist mir nicht schon wieder für den Schund, Ludwig? Hast du Inferium Seeds noch? Ich hab, wenn, dann in den Chest reingeworfen, irgendwo. Gut, dass man suchen kann. Dann Inferium Essenzen. Na, den hast du schon genommen. So. Ja. Jetzt holen wir uns einen Lava-Generator her. Da einen Charger. Das schon mal machen. Jetzt kann man wieder das anbauen, oder? Dann kann man Code Level 1 machen. Und dann braucht man eh schon kein Wasser mehr, oder? Was denn? Ja, genau. Weil da kriegst du jetzt auch einen Haufen Seeds dazu, wenn du jetzt das aussneakst. Ich weiß eh so, wie das geht. Ja. Brauchen mer eigentlich die Sichel wieder, oder? Ja, geht so, ja. Dann mach ich. Aber für die Sichel brauchen mer Phosphority Shards. Heißt, du brauchst wieder en Haufen Soul Sand. Entweder schauen mer dann endlich mal mehr auf. Phosphority Shards müssen jetzt dann nur aussieben. Oh, auf Soul Sand. Das is ja kein Problem, ne? Sich gern drum kümmern. Jo. Weil dann mach ich Müsli alte Culture. Certus Quarz. Black Quarz. Haben wir irgendwo schon mal Quarzblöcke oder so gehabt? Ja. Ja, die hab ich dazugeworfen. Wieder so schön. Warum is das bei dem anderen Modpack nicht gegangen? Was denn? Siehst du? Mit Sneaken? Mhm. Ja. Weil die kommen gar nicht hinterher. So schnell is das. So, bitte einmal einsammeln. So. Bei der scheiß Frusch. Soul Sand, ja. Ja, das is ein Netherite Mesh, Alter, da haben wir Chance von 0,36. Ja, Netherite is aber auch nicht das Beste, mit Diamant hast die höchste Chance. Na, auch nur 20 %. Okay, so, aber nicht Diamant, was du geschaut hast. Doch, Diamant, 20 %. So. Gold, 20 %. Eisen, okay, 20 %. Aber warum steht das da bei Netherite 0,36? Netherite viel was anderes hat. Ja, aber da steht da keine Prozentzahl mehr, da kriegen wir immer dann eine, oder wie? Keine Ahnung. Netherite. Ja, Solonium brauchen wir ja. Diamond Mesh, Golden Mesh, Iron Mesh. Ja, ich mach mal. Kann ich mal so ein Ding nehmen, dass ich ein Eisen, Diamant hab? Wo sind? Ich brauch jetzt erst einmal Kisten. Dass ich da alles mit Mystical Agriculture wegtun kann. Jo. So, Inscriber. Dann braucht man eine Inscriber. Brauchen wir die Presses. Warte, die hat ein eigenes Ding hier hinten auch noch, oder? Basic. Technologic. Technologia. Technologia. Wo is denn Mystical Agriculture? Unten. Ah, da. Hab's gefunden. Da. Hab's gefunden. Der Stream hängt dabei so noch und das kann ich mir nicht gewöhnen. Ja, ich glaub, 10 Sekunden hab ich eingestellt. Apropos, haben wir nicht eh Gießkanne am Anfang ganz viel Gießkanne nicht gekriegt? Water, Watering Can. Haben wir eine Iron Plate, dann habe ich die nächste Quest abgeschlossen. Alter, is die Kacke. Ja. Okay, bitte. So, jetzt brauchen wir die ganzen Presses. Dass wir nämlich die ganzen Prozessoren bauen können für unser ME-Speichersystem. Du, du, du. Das darfst du, oder? Ich, ja. Inscriber Logic Press brauche ich Eyestone Dust, Gold und Iron Plate. Alter. Das Geil. Was denn? Geh mir recht her und du Sneak Rechtsklick halten auf groß. Ui. Aber auch nicht überall. Doch. Na? Auf ein Ding. Bei mir geht's nimmer. Ich hab die ganze Zeit Shift Rechtsklick. Ah, ja, du darfst kein Item nicht in der Hand haben. Hey, da bist du wahnsinnig. Gut, dass man das weiß. Ja. Aber uns is sowieso wurscht, glaub ich. Ich glaub, das is sogar in der Beschreibung drin gestanden. Ich hab's sogar, glaub ich, sogar gelesen, aber ich hab nix damit anfangen können. Gibt es, oh, da gibt's Deepslate auch. Ja, das is schon wieder geil. Skystone, Gold oder Iron Plate. Iron Plate, Gold, Skystone. Alter, was is das für e Musik? Alter, das geht sogar auf den Codeblock. Oh, heerst das? Das is schon wieder so e geiles Musikskelett. Ui, das is laut. Das spielt Weihnachtsmusik. Ich nemm mal das Rotten Fleisch mit, gell? Das Infernium. Da is Leder drin, gell? Zombie-Herzen. Können wir umcraften. E Turtle Shell is auch drin. Ja, ich nemm jetzt mal e wenig etwas für die Rüstung. Ja, ich hab jetzt e vollständige Rüstung. Ja. Ja, Copper Backpack. Ja, was da drin is. In die Backpacks is meistens nix drin. Doch, die han voll. Die han voll? Mhm. Die Backpacks han voll. Letztes Mal eigentlich gehabt, da war nie irgendwas drin. Oh, da, schau mal her, was ich hab. Was dann? Das Dark Steel Ingot, du. Eine richtig geile Disc. Ah, das hab ich auch noch. Kannst du mal Dinger einsammeln, bitte? Quests? Herrgott, Alter, was hast du schon wieder alles gemacht? Ah, verzeih. Wirf das einfach zu. Okay. Hier is wieder voll. Jetzt hab ich noch nicht mehr alle eingesammelt. Aber So, jetzt hab ich Inferium. Was kann ich damit machen? Nix, weil ich keine Prosperity Shards mehr hab. Inscriber Calculation. Das heißt Soul Sand. Das heißt Sand und Witchwater. Das heißt, wir brauchen einen Eimer und Sand. Sand und Eimer. Rotten Flesh. Rotten Flesh bitte einfach in Kiste rein. Ja, hab schon eingelegt. Ah, scheiße. Als Skystone. Witchwater braucht er ewig. Ja. Ja, ich glaub, das erweitert. Ich sag, is nicht so easy eigentlich. Das erweitert man mal. So. Logic hab ich, brauchen wir Silicon Press. Aber die is ja easy. Skystone, Silikon, Metallplatte. So. Und fangen wir mal an, um schön zu bauen. Können wir jetzt dann gern machen, wenn ich mal alle Dinger hab. So, als nächstes brauch ich Prozessoren. Ja. Das Myzel, geht das weiter? Derzeit? Normal schon. Kann sein, dass du Ding draufstellen musst, der Barrel, dass es irgendwie vermehrt oder so. Aber eigentlich sollte es sich vermehren. Bin mir grad nicht sicher, wie genau, ob's nur Was brauchen wir jetzt für Prozessoren? Prosperity Shard. Logic, Calculation oder Engineering? Ah, ich kann a Prosperity Shard Seeds machen. Ja. Oh, zum Glück. Nein, das ist Seed Base. Ah. Nein, es gibt kein Prosperity-Ding nicht. Ich muss jetzt mehr aus. Most resource seeds were removed to give way to Flux Sieve Exo. Oh. And Gear Ore Mod for Grow. Achso, okay. Aber du kannst nicht, also Soul Sand Seeds machen. Du brauchst Fire und Nether Seeds. Dann hast du auch unendlich. Das ist bei Tier 2 normal. Ja, du kannst, wir können sowieso koi Ressourcen net über Mystical Agriculture machen. Weil das is alles entfernt worden. Steht sogar ganz fett da. Ressourcen machen. So. Kannst grad die net machen, den Rest kannst machen. Ich kann kein Eisen, keine Diamanten, nix machen. Soweit net, aber solche Sachen wie Erde, dein Soul Sand, dass du endlich Prosperity Shards kriegst. Dirt, Ice, Wood, Deepslate, Stone und das war's. Ja, und oben zu, du hast ja Tier 3, Tier 4 hast du trotzdem. Ja, das is Natur, Nether, Dye, Farbe, Limestone, Honey, Koralle. Das sind alles Tiere. Tiere. Das da is noch Solonium. Und das war's. Ah, da kriegt man Blazes, ja, das braucht man trotzdem. Aber das war's. Ja. Also, Ressourcen machen aus Mystical Agriculture geht net. Ja. Ja, aber für Soul Sand oder so. Erde hab ich draus gemacht. Was für Soul Sand? Dass du an deine High-Tier-Sachen dran kommst. Rüstung und Schwerter haben da trotzdem krass. Ja, brauchst du net. Für was? Machen wir dann PvP oder wie? Alle, wir zwei gegeneinander. Ja. Dann halt net. Prosperity Shard, Quest abgeschlossen, was? Was? Passt schon. So. So. Applied Energistics 2. Calculation Press und a Certus. Wir kriegen jetzt rote Farbe. Kaktus einschmelzen normal, oder? Das is grüne Farbe. Ja, aber irgendwie kannst du das Grün auch. Ja, passt schon, passt schon, passt schon. Bone Meal. Zack. So, die Blume. Ach so. So, dann brauchen wir noch einen Diamanten. Brauchen wir, glaub ich, Engineering Press, oder? Genau. Engineered Press und dann kriegt man Engineered Circuit. Circuit legen wir mit Redstone und Printed Silicon einer. Dann haben wir unseren letzten Engineering Prozessor. Jetzt wieder einsammeln, wenn ich Platz hätte. Da hab ich sogar Platz. Ach, scheiße, ich brauch neun rote Wolle. Also. So. Als nächstes kommen dann eh schon unsere Terminals. Jetzt hat schaut, Basic. Schaut Zeit aus. Ja, 28 Minuten haben wir, jetzt haben wir aber 29. Ja, dann. Was? Dass du so übertreibst. Deine roten Blume. Ja, is doch wurscht. Stone, Gold. Gold, Gold. Wo is Gold? Tu mir meine Steine wieder rein, bitte. Kann schon wieder nix aufnehmen. Hab ich einen Stor da irgendwo gehabt? Brauchst du einen normalen Stein? Ja. Der, der wollte vorne. Was wird denn schon verwiegelt? Was verwiegelt? Na, da is er. Is er da? Jetzt bauen wir da schnell einen ME-Controller und dann. Sieht wieder gut aus. Einmal einen ME-Controller. Schon sei der erste Step gesetzt für unser ME-System. So, läuft. Sagst, passt, oder wie? Jo. Minister, also richtig zusammengewürfelt die Rüstung jetzt einmal. Ja, Turtle Kopf am, Turtle Kopf am Helm am Kopf. Ja. Ah Gott, na. Ah, jetzt craft ich noch schnell die Dinger fertig und dann. Ja. Nein, mir langt's Goid net. Leider keins mehr. Normal han in die Truh noch etwas drin, oder? Na, a Goid noch. Muss nur schmelzen, also. Ah, du hast eh Goid geschmolzen, ja. So. Quest abgeschlossen. Dann haben wir das auch tatsächlich, ja. Ist halt einiges gegangen. Erfolge. Ich sammel einfach nochmal alles so, was es so gibt. Wart, komm her. Das gehört dir, das gehört dir. Was hab ich jetzt noch gekriegt? Das gehört dir noch. Das gehört mir, oder wie? Oh. Ja, die ganzen Kalten. Ah, wart, jetzt hab ich da Sachen zugeworfen, die mir gehören. Was mach ich denn? Untuned Augment. Was mach ich mit so einem Augment? Gleiche Sachen, okay. Wo sind die Sachen jetzt hin? Gut, einfach in die Truh geworfen. 32 Bricks brauch ich auch nicht. An der Intus zugeworfen, was mir gehört. Ja, passt schon. Hey, du hast noch Inferium Seeds. Ah, du hast eh Kisten. Gut. In der nächsten Folge schauen wir uns dann weiter das ME-System an. Bauen wir dann endlich mal die Crafting Terminals. Ich hab gut. Das ME-System hast du noch nicht aufgebaut. Nein, ich hab jetzt bisher nur einen Controller, der steht da hier vorne. Achso, was ist das? Was ist das eigentlich? Das da ist der Heat-Generator. Ja. Da muss ich noch Lava mit der Hand auffüllen, aber ist auch noch wurscht. Ah, das andere Zeug an den Inscriber und Charger fürs ME-System. Ja, okay, weil die alle so, ja, okay, das ist auch, was ist 21? Version 21. 1 haben wir schon bei mir. Kann das sein? Ja, kann sein. Halt. 21.1, ja. Okay, das Mühziel geht auch weiter, passt schon. Ja, dann. Soll ich mal sagen? Also, Mobfarm funktioniert. Haben wir das schon gesagt? Gott sei Dank. Gott sei Dank funktioniert. Einwandfrei. Der Gruber hat mit dem ME-System da hinten schon angefangen. Ja. Ich hab mit einiges gange jetzt, oder? Ja, ich hab mit Mystical Agriculture schun mal angefange und dann hammer festgestellt, dass mer damit gar koi Ressourcen mache kenne. Sondern also bringt's uns überhaupt nix. Alles müsse mer über Sieb mache, aber das soll ja eigentlich aa der Sinn sei von dem Modpack. Danke fürs Zuschaue. Hast du noch Worte? Schönen Abend. Und schönen Abend, ja. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ja, da ja so. Glocke, Abo, Like, wisst ihr eh, wie's is. Habe die Ehre. Habe die Ehre.